Hallo zusammen, heute würden wir euch gerne zeigen, wie man bei einem Sicabo Schneideplotter den USB-Port wechselt. Wir machen das jetzt am Beispiel von einem Sicabo T60-2. So, und wie man überhaupt feststellt, ob der USB-Port getauscht werden muss bzw. aber defekt ist, sieht man am besten in der Software, wenn einfach keine Verbindung zwischen Hardware und Hardware und Software besteht. Um softwareseitig einen defekten USB-Port zu erkennen, öffnet man am besten den Vinyl Spooler in Drawcut Pro, geht daraufhin in die Anschlüsse, checkt nochmal kurz, ob der richtige Plotter ausgewählt ist, ob hier der Anschlusstyp auf Direct USB Port steht. So, und nun kommen wir zum eigentlichen Punkt, nämlich zu gucken, ob der USB-Anschluss, sprich der Treiber, hier ausgegraut ist. Wenn dies der Fall ist, ist es offensichtlich, dass der USB-Port defekt ist oder einfach keine Verbindung zwischen Rechner und Schneideplotter besteht. Gut, dann starten wir jetzt einfach mit dem Tauschen vom USB-Port. Grundsätzlich benötigen wir dazu einen Philips 1 Schraubenzieher, einen Philips 2 Schraubenzieher und natürlich einen neuen USB-Port. Ich nehme auch immer ganz gerne einfach eine Schachtel für die Schrauben her, dass man die dann nachher auch wieder findet. Das erste, was man jetzt machen muss, oder was man machen sollte, ist den Spannhebel. Der ist hier auf der Rückseite, den kennt jeder zum Fixieren der Pinch-Roller. Den würde ich jetzt einfach mal vorschlagen, dass man den einfach mal zur Seite schiebt, dass man eben da besser hinkommt. Dann nehmen wir einfach den Philips 2 Schraubenzieher und öffnen einfach diese beiden Kreuzschlitzschrauben auf der Seite und auf der Seite. Jetzt nach dem Öffnen der vierten Schraube kann man dann einfach die Seitenkappe komplett entnehmen. So, dann drehen wir jetzt nur schnell mit der Hand raus, weil es ein bisschen frickelig ist. Und Schrauben in die Box und die Seiten weg. Innerhalb der Seitenkappe ist jetzt der USB-Port eben mit seiner Aufnahme direkt dort befestigt über 4 kleine Schrauben. Wir sehen schon, das Ersatzteil selber hat halt einfach auch die Aufnahme mit dabei. Von dem her trennen wir jetzt einfach die komplette Einheit, was uns das Leben durchaus auch erleichtert. Im ersten Schritt würde ich jetzt vorschlagen, dieses Flachbandkabel hier einfach abzustecken. So, und das kann man eben hier dann durchführen und dann muss man so vorsichtig sein, dass man es nicht abbricht. Und dann liegt eben der USB-Port hier vor uns und wir nehmen uns einfach den kleineren Philips Schraubenzieher und öffnen einfach diese 4 kleinen Schrauben. Können wir den auch schon gleich rausnehmen. Gut. So, und jetzt im nächsten Schritt muss man natürlich den neuen USB-Port wieder einbauen. Da würde ich jetzt empfehlen, dass man da schon vorher einfach dieses Kabel hier durchführt und schon hier mal einsteckt, weil wenn das dann mit der Seitenkappe verbunden ist, tun wir sich da wesentlich schwerer. Man muss auch noch darauf aufpassen, dass das ja quasi die Kontakte nur auf einer Seite sind und zwar nicht auf der Seite, wo dieses blaue Fähnchen ist.
Und hier sieht man beim Stecker, ist es auch so, dass halt die Kontakte auf der einen Seite sind, weshalb halt dieses genau in eine Richtung angesteckt werden kann. Und prinzipiell muss man schauen, dass das Fähnchen in Richtung des USB-Ports halt zeigt einfach, und so verbindet man das dann. Zack, ist schon passiert. Und dann können wir das hier auch wieder festschrauben. Das ist ein bisschen frickelig, weil diese Schrauben derartig klein sind. Aber man kriegt es dann im Endeffekt schon ganz gut hin. So, und jetzt die letzte. Gut, und dann haben wir das eigentlich schon erledigt. Festziehen. Okay, jetzt muss man im Endeffekt nur noch die Seitenkappe wieder anbringen und dann ist die Reparatur auch schon erledigt. Jetzt hier so dran. Und dann nehmen wir eben die Schachtel, in der die 4 Schrauben drin sind, und befestigt die wieder auf jeder Seite zweimal. Also immer ein bisschen dagegen halten, dass es vermeidet, was mir gerade passiert ist. So, und die letzte. Mal jede ordentlich festziehen. Gut. So, und jetzt würde ich nochmal vorschlagen, das Ganze mit dem Rechner wieder zu verbinden und zu sehen, ob einfach die Reparatur erfolgreich war. Das können wir uns jetzt gerne nochmal ansehen. So stecken wir natürlich das USB-Kabel ein und verbinden das wieder, und dann sehen wir im Drawcard nach, ob das läuft. Nach erfolgter Reparatur haben wir jetzt nochmal softwareseitig die Gegenprobe, ob diese Reparatur eben erfolgreich war. Dazu verbinden wir den Schneideplotter mit dem USB-Kabel und über das USB-Kabel mit dem Rechner, schalten den Schneideplotter ein. So, Drawcard Pro ist hier eh schon geöffnet. Gehen nochmal oben in den Vinyl Spooler, öffnen diesen. Gehen hier auf Anschlüsse, schauen nochmal nach, ob auch wirklich der Schneideplotter korrekt gewählt ist, der USB-Port korrekt gewählt ist, und hier sehen wir jetzt schon, der zuvor ausgegraute Treiber erscheint jetzt hier nun schwarz. Was
so viel heißt, wie dass dieser eben erkannt wird wieder. Jetzt können wir noch eine Gegenprobe machen, die letzte, ob der nun wirklich schneidet. Also ich habe jetzt einfach mal das Gerät ohne Folie, haben natürlich zuvor den Messerhalter entfernt, sodass wir die Schneideleiste nicht verkratzen. Und würde jetzt einfach mal hier so 3 Buchstaben schneiden, nur um zu sehen, dass sich da wieder was bewegt. Auf Schneiden. Eine Spule öffnet sich, ein Fortfahren. Wir hören schon, der Plotter schneidet wieder. So, offensichtlich war die Reparatur erfolgreich. Da der Plotter jetzt wieder funktioniert, bleibt mir eigentlich nur noch mich zu verabschieden und ich freue mich aufs nächste Mal. Bis dann.